Wir suchen 10er. Cool, wir haben noch 10 Minuten. Nee, haben wir nicht. Wir können aber Puller entwählen. Ja, okay, bin ich fertig. Nein, der geht schon wieder ohne uns. Doch, geht er denn nicht, das ist uns ja. Wir gehen kann ja sowieso nicht, wenn der fliegt dann. Voll kalt. Specklich. Boah, ist das windig heute. Mann. So, es ist gleich Wasser, Genasse. Wir gehen erst in den Meer und dann gehen wir in den Purt. Let's go. Ich gehe jetzt ins Meer. Kannst du mit? Oh, nee, es ist so kalt. Komm, lass uns raus, film. Ist das schön her. Leider nicht raus. Ist das schön, ist das so schön zu sehen. Weißt du, hast so viel mehr. Ich hoffe gar nicht. Schau, ich guck mich doch. Ich gehe rein, ne? Ich brauche noch eine halbe Stunde rein. So, beeil dich mal. Und danach schnell zu Wasser gelassen. Komm. Komm, beeil dich. Ein bisschen schnell sind es keine Plätze mehr da. Ausguck. Chill doch mal eine Runde. Wir haben Urlaub. Genieß es. Das gibt's doch gar nicht. Keine Wälder. Kurzzeit, bis ich hierher komme, ne? Ob früh, Mittag, Nachmittag, Abends. Jetzt kommt auch noch der Autofahrer. Mann! Hier, guck, wieder keine Liege frei. Oh, da ist ja zu viel hier wieder frei. Ich kann nicht mehr entscheiden, wenn wir hier leben sollen. Oh, Wasser. Nee, komm, lass uns mal zerruschen. Oh, da kommt die Pferde rein. Was ist das Schmerzen? Boah. Taxi. Der ruft über Taxi. Hier brauchst du nicht zu Fuß gehen. Hier ist immer einer der ruft Taxi. Na schön. Komm. Ja, das ist rufen in Deutschland. Das ist doch nicht möglich. Ich hab's gar kein TÜV mehr. Ich will euch nie bis jetzt. Ach so, oh schön. Ich freu mich so. Ich freu mich so. Ich freu mich mit Taxi. Oh ja, schön. Ich hab's schon Sonnenbrand. Ich wär's braun. Guck mal. Hier. Ja, ja. Was ist denn, Schwester? Nee? Ich bin schon zu heiß. Ich bin, glaube ich, jetzt im Schatten. Also nicht schön. Naja, jetzt haben wir auch Schatten. Oh, ist das schön. Wir sind jetzt an der Machina. Oh, ist das fernlich. Hier möchte ich gar nicht mehr weg. Guck doch mal, wie schön das ist. Ganz entspannt hier langlaufen, ne? Oh, das ist so schön. Das ist so schön. Gleich noch rein. Das ist so Hammer. Also für eine Kugel hab ich jetzt 1 Euro nur bezahlt. Das ist so geil. Das ist so geil. Hier bleib ich. Das ist so geil. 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 Das ist so geil.